Mundart verpackt in Chansons, Rock oder Jazz bis hin zu Austropop. Das bieten Dialektmusiker aus ganz Österreich jetzt beim vierten Festival Dialekt schmeckt am Berg. Veranstaltet vom Ternitzer Kulturverein i Punkt gibt es dabei Konzerte in den Berggasthäusern und Almhütten auf Niederösterreichs Bergen. Wir waren in Mönichkirchen dabei. In Mönichkirchen am Wechsel sind die Wanderer bei ihrer Pause mit Dialektmusik der etwas anderen Art unterhalten worden. Der Niederösterreicher Thomas Franz Riegler ist auf der Bühne auch gleich seine eigene Band, dank einer sogenannten Loopstation. So kennst du des aa, die ganze Wohnung is voll Arbeit und ich druck mich den ganzen Tag. Doch ich fühl mich laa, ich hab kei Lust auf Ordnung, mich freut's net, des is kei Frag. Warum sich der 37-jährige Niederösterreicher entschieden hat, im Dialekt zu singen, liegt an der Emotion. Ich hab für mich die Erfahrung gemacht, dass es automatisch persönlicher wird, wenn man die Texte im Dialekt macht. Ich hab ein Lied geschrieben bis jetzt in Hochdeutsch. Das ist zwar auch persönlich, aber ich hab eine andere Distanz dazu. Und es ist in die Musik einzubetten, geht leicht. Der Sprachrhythmus ist vielleicht ein bissel anders, aber meine Lieder sind harmonisch sehr einfach gestaltet. Also erinnert eh eher an Volksmusik, Pop, hätte ich gesagt. Der Grazer Erwin R. sieht das ähnlich. Er freut sich, dass Dialektmusik alle anspricht. Es ist die Sonn auf meiner Haut. Bei den Jugendlichen ist natürlich Englisch noch immer hipper, aber ich glaube, es wird immer besser und das Bewusstsein dafür, dass auch Mundart cool sein kann, das steigt. Drum lass gut sein mit Sudern, Seißen und sein Bahrain. Weil so ein Tag is viel zu kurz zum Zwidersein. Am Berg treffen sich Jung und Alt, daher auch die Idee, jenseits der 1000 Meter Seehöhe Dialektkonzerte zu geben. Wir wollen halt Generationen verbinden und ein bissel das durchbrechen, dass Volksmusik und Berge immer zusammengehören, sondern junge österreichische Dialektmusik, Berg, Kulinarik und einfach Familien, das wollte man verbinden miteinander, ja. Weil das ganze Handy klumpert, ist total entbehrlich. Und während dem Autofahren tippen ist total gefährlich.